Ja, lieber Hartmut, als Präsi vom Club hier bist du standesgemäß auch mit dem größten Pony angeritten. Wir haben auch dann hier die größte Maschine dahinter gehängt, um das Pony auch ein bisschen ruhig zu stellen. Aber bevor wir jetzt zum Xenius TX, dem Grubber, kommen, sind wir natürlich alle brandheiß gespannt, was dein Schlüter denn hier alles so unter der Haube hat. Und ein paar technische Daten von dir bitte. Ja, also der Schlüter, das ist ein 2000 TVL. Der hat 185 PS und 9,6 Liter Hubraum. Er ist vom Baujahr 1981 und hat auch wirklich Power unter der Haube. Ja, 9,6 Liter Hubraum. Es soll ja mal den Satz gegeben haben, durch Hubraum ist durch nichts zu ersetzen, außer durch Hubraum. Das hat man dann da ja auch wirklich grandios umgesetzt. Bevor wir noch ein bisschen über den Trecker erzählen, sag uns doch noch ein paar Worte zu eurem Schlüterclub, den ihr habt. Was euch da zusammengetrieben hat, seit wann es euch gibt. Einfach mal ein paar Eckdaten zu dieser wirklich genialen Zusammenkunft, die ihr hier im Ostwestfälischen habt. Ja, unser Schlüterclub, sage ich mal, wir sind eine Interessengemeinschaft. Mit einer Interessengemeinschaft sind wir angefangen. Das war 2010. Dann sind wir angefangen mit unserem ersten Feldtag 2011 und haben dann einen e.V. gemacht. Also das heißt einen Club gegründet, einen Schlüterverein. Das heißt Schlüterfreunde OWL. Und seitdem haben wir jetzt, ja gut, dieses Jahr hätten wir den 7. Feldtag gehabt. Den haben wir leider absagen müssen durch Corona. Aber darum machen wir jetzt hier so einen kleinen Feldtag unter uns mit den Leuten, die jetzt, sage ich auch mal, Interesse daran haben, mit dazu beizutragen und auch Spaß daran haben. Prima. Die Maschine sieht ja nun auch wie aus dem Ei gepellt. Hast du den so schon erwerben können oder ist der immer in deinem Eigentum gewesen oder hast du den irgendwo gefunden im Internet und dann entsprechend restauriert? Also wie gesagt, der sieht ja fast aus, als ob er in Bayern eben aus der Halle gelaufen wäre. Sag uns doch da noch ein paar Daten zu. Also ich habe den Trecker 2008 habe ich den gekauft und zwar aus Bayern. Kommt aber ursprünglich, der Erstbesitzer kommt hier aus der Nähe. Sag ich mal, es sind vielleicht 5 Kilometer von hier entfernt. Von da kommt der Erstbesitzer her. Und ich habe ihn dann in Bayern gefunden. Der Schlepper war teilweise restauriert und wir haben natürlich noch einiges dran machen können und machen müssen. Und also ich freue mich drauf und es macht richtig Spaß, mit dem Schlepper zu fahren und ist eine richtige Freude. Ja, toll. Das wollen wir gleich dann noch mal im Film festhalten. Und jetzt gehen wir mal ein paar Meter hinter den Schlepper. Da haben wir einen Grubber aus unserer Familie Xenius TX. TX steht in dem Fall für einen aufgesattelten Grubber mit Mittelfahrwerk. Wir haben den Grubber vierbalkig aufgebaut, damit er entsprechend einen hohen Durchgang hat. Arbeitstiefen bis 30 cm möglich. Super steht für die mechanische Steinsicherung, eine Non-Stop-Steinsicherung, doppeltes Federpaket. Eine Feder ist innenliegend mit mehr als 600 Kilo Auslösekraft. Also erstens hält er ordentlich fest im Boden, aber wenn dann wirklich mal ein Stein kommt, dann hat der Zink auch genug Weg und Platz, um auszuweichen und eben keinen Bruch zu machen. Das Ganze wird dann eingeebnet durch entsprechende Paddel, die die letzten aufgeworfenen Erdhügel der letzten Scharreihe wieder einebnen, bevor in dem Falle dann eine sogenannte DUW, eine Doppel-U-Profilwalze kommt, die das Ganze eben wieder rückverfestigt und andrückt. Optional gäbe es auch anstelle der Paddel ein entsprechendes Scheibenfeld. Wenn ich sehr viel organische Masse, sehr viel Mulch habe, dann ist es vielleicht etwas besser mit der Scheibe zu arbeiten, weil das Paddel tendenziell auch dazu neigen kann, eben aufzubauen. Ansonsten, wie gesagt, ich kann sehr tief runtergehen. Heute hier auf dem Boden, wo wir dann eine Zwischendüngung, eine Gründüngung einsehen wollen, werden wir nicht so tief runtergehen. Aber um eben zu zeigen, was der Schlüter drauf hat, wird es wohl reichen. Von daher würde ich dich bitten, einmal aufzusteigen, die 9,6 Liter anzuschmeißen und dann einmal oben aufs Vorgewende zu fahren.